Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es um das Two-Pack She-Ra und Swiftwind von Princess of Power. Ja, das ist diesmal ein riesengroßes Paket. Es ist, kam von Mattel Creations und ja, es ist zu den Geburtstag von She-Ra, wo sie 40 Jahre alt wurde. Und das wollen wir uns mal anschauen. Also der Karton ist wirklich riesengroß. Und dieses Bild haben die echt gut gemacht. Ja, dieses Artwork. Das sieht schon gut aus. So, das ist hier drin. Ich hab das schon aufgemacht. Halt. Diesen Umkarton können wir uns ja von mir aus auch mal angucken. Der ist jetzt nicht so wichtig, ne, aber kann man ja mal machen. Hier 40 Jahre She-Ra. Hier ist ein Code. Hier haben wir Masters of the Universe und Princess of Power. Hier haben wir auch schon die Mattel Creations. Ja. Und ja, hier ist noch eine Abbildung, was da halt drin ist. Ja, also ein paar Informationen noch hier. Ja, so, dann wollen wir diesen Karton mal zur Seite legen. Ich habe den natürlich wieder doppelt. Den anderen Karton, der ist noch komplett verschlossen. Ich werde den auch nicht aufmachen. Ich werde gar nicht gucken, wie das da drin aussieht. Ich werde einfach den ich jetzt aufgemacht habe, auch nehmen und auspacken. So, dann holen wir das hier mal raus und stellen den zur Seite. Dann haben wir hier schon diesen riesengroßen Karton mit, ja. So, ich gehe mal ein bisschen weiter zurück. So. Ja, was haben wir denn da abgebildet? Das ist hier von ihrem Schild, würde ich mal sagen, der Abdruck. Hier die She-Ra selber, wie sie sich gerade verwandelt hat. Die 40 Jahre natürlich. Ja. Diese She-Ra ist auf der Filmation Cartoon Serie ausgelegt. Deswegen werde ich es auch zur Cartoon Collection mit einfügen. Steht natürlich nicht Cartoon Collection drauf. Es ist halt ja, von Mattel Creations. Jetzt drehen wir das Ganze mal von der Seite. Da geht es weiter. Ja, hier haben wir noch einen kleinen Text dazu. Da steht da: For the honor of Grayskull, celebrate the 40th anniversary of She-Ra, Princess of Power, with Masters of the Universe Origins Cartoon Collection. Ja, da steht sogar Cartoon Collection. She-Ra and Swiftwind, featuring the iconic hero of Eteria and her noble steed as retro-style figures. Ja, dann drehen wir das Ganze nochmal wieder. Von oben kann man so ein bisschen durchgucken. Ja. Was haben wir unten? Unten haben wir das halt. So, dann drehen wir es wieder um. Und dann wollen wir das Ganze mal rausholen. Dafür kann man hier das Ganze nach oben wegziehen. So einfach abgezogen. Ganz einfach gemacht. Aber das ist wunderschön, hier, wie das aussieht und glänzt. Also echt. Also das sieht gut aus.
Das stellen wir dann hier mal zur Seite. Ja, und da sehen wir auch schon She-Ra, wie sie auf Swiftwind reitet. Im Hintergrund die Sorceress. Ja, hier haben wir das 40 Jahre She-Ra. Ja, das sieht so schon toll aus. Das ist eigentlich so schade ist im Auspacken, aber ich werde es trotzdem tun. Dann sehen wir das Ganze mal. Und hier schon das nächste tolle Bild. Da ist er, fliegt auf Swiftwind und zerschmettert irgendwelche Flugzeuge. Ja, von der Horde höchstwahrscheinlich. Wie viel haben wir da? Der stürzt gerade ab. Der wird auch bald abstürzen. Der explodiert sogar. Ja. Hier das schöne Horn. Die Flügel. Ihr Schwert. Also echt klasse gemacht. Ja. So, dann sind wir schon wieder hier. Wir können das Ganze auch ein bisschen näher ranholen nochmal. Dann sehen wir hier unsere gute Sorceress. Das Zauberschwert. She-Ra. Swiftwind. Und dann stellen wir den da mal wieder hin. Und packen es weiter aus. So, da kann man hier wieder abziehen. Mal sehen, ob die so steht. Jetzt haben wir wieder etwas abgezogen. Hier ist das 40 Jahre She-Ra drauf, dieser Sticker. Der auch schön glänzen kann normalerweise. So, den legen wir auch zur Seite. Jetzt haben wir sie schon ein bisschen offener hier stehen. Wenn ich das jetzt hier so drehe, dann ist das hier frei. Aber es fällt auch nicht raus, es ist unten fest. So, dann gucken wir uns das mal an, wie wir sie am besten rausholen. Von welcher Seite. Dafür holen wir uns mal wie immer eine Schere. So, jetzt wollen wir das Ganze hier mal abknipsen. Hier sehe ich einen Gummi, da ist das Schwert befestigt. Also hier kann ich es natürlich auch verstehen, dass das sehr gut zugeschnürt ist, weil das ja in der Verpackung schön aussehen soll. Ja, ich glaube, die Schere, die hat es hinter sich. Oder das ist ein super Spezial Gummiband hier. Kriegt das gar nicht mehr durch. Das erste Mal, dass ich das hier nicht durchkriege. Aber jetzt habe ich es. Das ist wohl die obere Stelle schon stumpf anscheinend. So, dann haben wir das Schwert schon mal. Zweifarbig. Dieses Silbergrau mit Blau gemischt. Ja. Ja. Schöne Idee. Legen wir das zur Seite. Und dann gucken wir mal, wo wir den noch losmachen müssen. Einmal hier am Bein. So, dann am anderen Bein. So, hinten die Beine. Zumindest das eine. Das andere gucke ich mal gleich, wo da noch was ist. Stelle ich das mal zur Seite und gucke mal. Hier ist auch noch irgendwo ein Gummi, glaube ich. Ach so, der Flügel ist hier nur, der ist gar nicht dran. Der ist nur so mit Gummis fixiert, damit das schön aussieht. Aber
So. Da haben wir einen dieser schönen Flügel. Hier blättert, glaube ich, die Farbe ab schon hier oben. Das ist anscheinend ein komplett blaues Teil gewesen, was hier farblich, also überlackiert gemalt worden ist. Das kann natürlich alles, so wie es aussieht, abblättern nach der Zeit. Hier ist Fixierungspunkt, ein Gelenk, was man von der Innenseite sehen kann hier, aber von der Außenseite dann nicht so gut. Vielleicht kann man sich überlegen, ob man hier einen Klecks Farbe nochmal drauf macht. Aber ich werde das wohl nicht tun. So, was haben wir hier noch? So, der Schwanz hier, Pferdeschwanz. Den kann man nochmal machen. Kriegt man die Schierer schon raus. Oder das Schild zumindest. Das Schild ist auch nochmal fest. Oh, ja, nicht umkippen, Schierer. Da muss noch durchhalten. So, das ist nicht nur, das ist hier sogar mit Knoten irgendwie. Aber haben wir trotzdem hingekriegt. So, hier ist das Schild. Auch zweifarbig gehalten. Wieder dieses Silbergrau mit Blau. Hier hinten ist komplett blau. Also das ist aus diesem blauen durchsichtigen Material und hier einfach angesprüht. Ja. So, Vierer. Jetzt kommst du raus. Oder bist du auch noch mal irgendwo fest? Da hinten ist es festgeklappt. Oder wie sieht das aus? Oder einfach nur sehr stramm drin. Ah, das ist ein Kleber, ein Tesafilm drin. Tesafilm. So, Swiftwind, stehst du da drauf noch oder gibst du um? So, hier haben wir ein Gummiband. Hier haben wir das Tesafilm. Und hier haben wir auch schon She-Ra. Da fliegt sie gerade. Oder auch so rum. Ja. Ja, so war sie da drin eingepackt. Dann stellen wir dich da mal zur Seite oder legen dich da hin und gucken, was wir beim Swiftwind noch abmachen müssen, damit man ihn rauskriegt. Das Bein ist los, das ist auch los. Hinten ist tatsächlich ein Gummi, aber das ist schon lose. So, das hält nicht mehr so gut. Ich muss Swiftwind mal kurz hinstellen, weil das wird sonst umkippen. So, der ist hier einmal drin, einmal hier drin, einmal da drin. So, jetzt haben wir das Riesenteil hier. Ja, und kommt so weg zur Seite. Hier haben wir den anderen Flügel. Da ist noch alles von der Farbe gut. Gelenk funktioniert hier alles. Befestigungspunkt. So, dann legen wir den auch zur Seite. Die beiden Flügel. Ja. Kleiner Vogel. Oder She-Ras Engelsflügel. Geht das so? Nein. Naja, ist doch egal. So, jetzt holen wir das prächtige Pferd hier mal her. Da. So ist er eingepackt, der gute Swiftwind. Jetzt noch ohne seine Flügel. Jetzt ist er einfach nur ein Einhorn.
Da von unten. Da schaut er uns an durch seine Maske. Kann er den Mund aufmachen? Nee, das kann er nicht. So, ich stelle ihn trotzdem mal zur Seite. Dann gucken wir uns nochmal hier einfach nur das an. Erstmal hier wegmachen. So, hier ist ein Berg. Und da ist dieses Geflecht drauf hier. Und hier ist eine Wolke. Und aus dieser Wolke entspringt eine, ja, die Sorceress. Wie sie Magie macht. Das kann man hier auch nochmal aufmachen. Hier rausholen. Und da ist nichts drin. Und hier ist das. Und auch nichts. Das Ding so sieht auch schon schön aus hier. Das könnte man sich so hinstellen und da irgendwas reinmachen. So. Dann versuche ich das hier wieder reinzukriegen. Irgendwie. So, ist wieder drin. Das ist übrigens hier so eingeklipst, wie man das sehen kann. Hier. Und dann stellen wir das auch schon zur Seite. So. Jetzt haben wir hier die beiden schönen Bilder. Ja, womit fangen wir an? Mit der She-Ra oder mit dem Swiftwind? Wir können ja Swiftwind erstmal umpositionieren. Jetzt werde ich ihn nie wieder da reinkriegen, aber das klappt ja. Da hat man aber richtig viele Verstellmöglichkeiten hier. So, wo kommen die Flügel drin? Hier. Und einmal da rein und einmal da rein. So, das machen wir dann auch gleich mal. Damit wir aus dem Einhorn ein Alihorn machen. Das geht aber richtig schwer rein hier. Also gerade gar nicht. Boah. Das ist aber nicht schön. Ich habe es da jetzt zwar irgendwie reingesteckt, aber ich glaube, die sollen noch gar nicht richtig rein. Die sollen einfach nur hier vielleicht so rumbaumeln. Oder? Oder soll soll das da rein? Also das, also wenn das da rein soll, dann geht das nur mit Silikon oder irgendwas. Also so kriege ich es gar nicht rein. Naja, dann stellen wir ihn da mal hin. So. Ja. Also hier muss ich dann noch erstmal gucken, wie ich den am besten hinstelle, dass der vernünftig gerade steht. Da gibt es bestimmt irgendwie eine Möglichkeit. Aber die Flügel fallen auch immer ab. Schade. Also das hätten sie anders regeln können. Mit den Flügeln hier. Ja, dann halt nicht. Ich glaube, da haben andere bestimmt auch Probleme, nicht nur ich. So, was
Was haben wir hier? Den Schwanz kann man bewegen. Drehen nach oben, nach unten. Das ist, was haben wir hier? Den Kopf. Den kann man auch hoch und runter machen. Und den Hals kann man nur drehen. Der geht nicht hoch und runter. Ich mache diese Flügel mal weg. Also das mache ich ganz zum Schluss mal aufbauen mit den Flügeln. So, die Maske kann man hier abnehmen. Da haben wir die Maske mit dem Horn. Das war ja noch einfach. Hier sein Gesicht. Sein normales Pferdegesicht halt. Das kann man nicht abnehmen, das ist immer dran. Hier nochmal Kopf bewegen, bisschen drehen. Dann haben wir hier für die Füße den Sattel. Den kann man hier abmachen. Das machen wir auch mal gleich. Wir machen mal den Sattel ab hier. So, das ist der Sattel. Mal hinstellen. Da. Hier ist noch so ein, dass es sich nicht verschiebt. So, dann haben wir hier die Decke, damit das gute Pferdchen sich nicht wehtut, wenn der Sattel aufliegt. Und wie kriegen wir den ab? Der ist ja einmal um den Hals fest. Kann man den Hals, kann man das abnehmen hier eigentlich? Den Kopf. Ach so, man kann den doch bewegen hier. Da ein bisschen schwierig, aber es geht. Jetzt ist die Frage, wie macht man am besten? So, dann kann man den hier auch abnehmen. Also nicht umfallen, bitte. Ja, dann haben wir hier auch schon diese Deckeneinheit mit dem ja, Befestigung am Hals, wo die Flügel auch reinkommen. Das ist hier schon dran, die könnte man vielleicht auch abmachen, aber macht ja keinen Sinn. Einfach dran lassen. So, und jetzt ist das eigentlich auch schon ein fast normales Pferdchen und heißt Spirit, wenn es nicht verwandelt ist. Er kann aber trotzdem sprechen. Sprechendes Pferd. Es ist ein Er übrigens, es ist keine Sie. Ja, kann man alles bewegen hier. Hier sind die Hufen. Hier ist ein Gelenk, hier ist ein Gelenk. Da sind Gelenke. Kann man alles drehen und Bein ist ein bisschen schwer. Man hört schon das Klacken, das rastet ein. Hier ist es nicht so. Ja, und dann kann man alle möglichen Positionen damit machen halt. So, wir haben gelernt, man kann den ganz nach oben machen und auch ganz nach unten schieben. Kann ein bisschen essen unten. Oder hier so eine Position. Also da mit Position hat man hier eine Menge Spaß, glaube ich. So, aber mit dem Hinstellen ist, glaube ich, ein bisschen schwer. Also hinstellen schon, aber so wie man den vielleicht haben will. Ja, dann geht es auch schon weiter mit der Figur, mit She-Ra, unser ehemaliges Geburtstagskind. Die Schwester von He-Man.
Beziehungsweise, ja, sie ist ja Adora, die Schwester von Prinz Adam, also Prinzessin Adora. Ja, da steht sie und guckt. Mhm. Ja. Da kriege ich sie so ein bisschen scharf. Das ist auch egal. So, dann wollen wir mal gucken, was wir von ihr alles entfernen können. Das fühlt sich schon fest an. Also man kann hier wieder den Rock abnehmen, das funktioniert. Das ist gemalt, das kann man nicht entfernen. Den Kopf kann man natürlich abnehmen, aber ich habe bei der anderen Schiere so ein bisschen ein Trauma, weil ich den Kopf da nicht mehr richtig drauf gekriegt habe. Das ist mir fast kaputt gegangen. Darum lasse ich es einfach dran, glaube ich. Und ja, man kann das hier jetzt halt, könnte dann das abnehmen und dann, ja, das war es dann auch schon mit den Entfernen der Dinge. Die Haare sind so ein bisschen durchsichtig und ja, vom Winde verweht. Ja, gehen die Haare noch so ein bisschen runter. Ja, ihre Waffe. Erstmal ziehe ich sie wieder an. Hier, ihren Rock dran. Dann ihre Waffe. Die passt wunderbar, muss ich sagen, die Waffe. Die fällt nicht ab und gar nichts bei mir. Aber so soll es ja auch eigentlich sein für so eine teure Figur. Dieses Set war echt mega teuer. Ja, wisst ihr ja. Aber es sieht auch sehr schön aus. Verpackt zumindest. So, kannst du auch stehen. Na, das ist immer dieses Problem mit dem Hinstellen mit diesen Figuren. Guck mal, wie groß, wie riesig dieses Pferd ist. Ne? Das ist ja schon gigant. Man kann sie hier drauf reiten, ohne Sattel. Ups. So, hier liegen die ganzen Teile herum, zur Verwandlung. Und dann reitet sie hier ohne Sattel auf Spirit. Aber dadurch, dass Spirit ja ein super Pferd ist, werden wir ihn auch gleich wieder verwandeln. Oder versuchen wir mal, wie schnell das hier geht. So, dafür werde ich She-Ra erstmal wieder hinstellen. Versuchen hinzustellen. So, dann wollen wir mal alles rückgängig machen. Beziehungsweise She-Ra hat ja auch noch ihr Schild. Das haben wir ja hier vergessen. So, da ist sie mit Schild. Da ist sie gut gewappnet im Krieg gegen die wilde Horde oder wen auch immer. So, jetzt machen wir das Ganze mal rückgängig. So habe ich es abgemacht und so versuche ich es auch wieder ranzukriegen. So, das hat ja schon mal ganz gut geklappt. Und so den Sattel. So, wie rum ist der denn eigentlich? Ist das egal, wie rum? So, ne? So. Oder so rum. Ja, da muss ich gleich nochmal gucken. Das geht beides. Ich gucke mal, wie ich ihn abgemacht hatte. Ich weiß gar nicht mehr. Ja, ich hatte den, der war so rum drauf gewesen. Ne? Ob das jetzt richtig ist, weiß ich natürlich nicht. Ob das
Es kann natürlich auch sein, dass der so falsch eingepackt worden ist, aber ich glaube, das könnte schon passen. Hier, so von der Formgebung. Ich denke, das ist schon okay. So, ein Einhorn. Die Maske hier. Maske ist drauf, die ist nur aufgelegt, die ist nicht so richtig fest. Kopf ein bisschen nach oben. Oder noch mehr sogar. Schwanz kann auch ein bisschen nach hinten und so weiter. So, Swifty. Jetzt hat er erstmal die gute Shira umgehauen. Und möchte erstmal alleine in die Kamera. Setzen wir Shira da mal drauf. Irgendwie. Ja. Das ist immer so eine Fummelei hier mit dem Positionieren. Also Schild hält nicht ganz so gut wie das Schwert. Schwert ist super. Und der Sattel halt ist jetzt auch nicht so perfekt, aber es geht. Da. Shira auf Swiftwind. So, ich versuche auch mal so einen Flügel wieder dran zu machen, aber dafür mache ich hier erstmal Pause kurz. Ja, mit ein bisschen, ja, ich habe die jetzt einfach nur so reingelegt. Also die sind überhaupt nicht stabil, die können jederzeit abfallen. Und es ist, wenn man das wirklich jetzt zum Spielen nimmt, mit Flügeln, nicht geeignet. Das kann man sich so hinstellen, irgendwie positionieren oder ohne Flügel spielen. Aber mit Flügel, also wenn man die nicht richtig festkriegt, dann ist das nichts. Ich kann es ja mal probieren, dass ich hier irgendwie die einschmiere, ein bisschen Fette, zum Beispiel mit Silikonfett. Ja, ob ich die dann besser noch weiter reinkriege, aber das werde ich jetzt erstmal nicht machen. Ja, wenn man ganz vorsichtig die so hält, dann geht es da irgendwie. Ist auf jeden Fall super, dass es dieses Pferd gibt. Also das hatte ich schon damals immer gesagt, dass das auf jeden Fall fehlt. Und das, als dieses dann rauskam, da habe ich mich schon gefreut. Also es ist schön, das zu haben auf jeden Fall. Jetzt wollen wir mal diese spezielle Shira uns mit der anderen Shira angucken von der Cartoon Collection. Also ich werde hier mal das Schwert entnehmen. Und dann gucken wir uns mal die beiden an. So, hier den Fuß ein bisschen schön machen. So, wo sind denn hier die Unterschiede? Die Größe ist dieselbe. Die haben dieselben Stiefel an, dieselben Beine, denselben Rock. Das ist ja auch alles angemalt. Also ich würde mal sagen, die Körper sind identisch. Hier ist ein Plastikumhang, das ist Stoff. Gesichter, warte, ein bisschen gerade machen. Ja, wie Zwillinge, alles gleich. Selbst das ist gleich, nur halt die Haare, die sind unterschiedlich. Länger bei ihr, hier ein bisschen kürzer, die Farbe sowieso. Die Länge des Umhangs hinten. Ja, ansonsten hier alles identisch. Also nur die Haare sind anders.
Ansonsten hat man für viel Geld eine She-Ra bekommen, die man eigentlich im Prinzip schon hat. So, jetzt habe ich die da mal hingestellt. Die Schere nehmen wir mal weg, das sieht ja nicht ganz so schön aus. Und dann gucken wir uns nochmal die Schilder hier an. Das sind im Prinzip auch dieselben Schilder von der Form, nur aus einem anderen Material. Anders auch angemalt. Das ist ihr Schild, das ist ihr Schild. Schwerter sind wirklich andere. Ich glaube, das war hier She-Ras Schwert. Da ist das natürlich deutlich schöner und besser als das hier. Dasselbe, glaube ich, auch wie bei Teela. Ja, dann haben wir die auch ausgepackt. Wie schon gesagt, das gehört zu der Cartoon Collection. Und ist von Mattel Creations. Ja, damit würde ich auch mal sagen, beende ich dieses Video erstmal und wünsche euch einen schönen Tag. Und ja, vielleicht habt ihr ja auch dieses das ist der Flügel gefallen, dieses Fire-Set gekauft und kennt dieses Problem mit dem Flügel hier. Naja, so, dann bis zum nächsten Mal. Ciao.